Habe die Ehre und scheenes Video zu Minecraft. So. Mir hammen immer noch am Eisortieren, wenn ich das richtig seh. Jupp. Jupp, jupp, jupp. Okay. Ja, das dauert jetzt e bissel, ne? Mir hammen schon e bissel weiter, aber anscheinend nicht. Ja, das do müssen mir dann abbauen. Aber mir kemmen dabei mal e bissel do schauen. Do gehört dann e Cobblestone-Treppenband do herinnen. Wie schaut's eigentlich do mit dem Stor aus? 1600. Do werre mir bestimmt noch mehr brauchen. Wo hammen mir jetzt das hie do? Wo hammen mir jetzt diese Teile hie do? Bei uns. Ich weiß ja gar nicht, ob mir do jetzt, okay. Es geht dann bloß oben mal. So, das wird dann, das ist dann der Downgrade. Downgrade. Upgrade. Also braucht mer zwo Einser. Das soll ja machbar sei. Braucht mer Holz und Slabs. Okay. Eins, zwei. Und was fehlt jetzt? Okay, jetzt fehlt der Cobblestone. Fehlt jetzt natürlich der Cobblestone. Bei vier. Ich brauch do ja wieder zwo dafür, ne? Lol. Es ist schon gar nicht so wenig, was mer do braucht, ne? Eins, zwei, drei, vier. Das. Das, das, das. Dann das. Dann das. So, Upgrade 2. Upgrade. Ja, jetzt ist jetzt die Frage, geh ich jetzt einfach nur mal 1028 oder ist jetzt wieder doppelt? Weil normalerweise müsst jetzt ja das Vierfache einigehen, weil jetzt hammen mir ja e Doppel-Upgrade rein. Also jetzt müssten 4096 oder so einigehen. Das ist ja auch der Sinn dahinter, dass mer endlich mal alles unterkriegen do. Ja, bis daher ist schon so viel drinnen eigentlich. Ist ja eigentlich schon sehr krass, muss mer auch sagen. Aber was mer nicht alles sieht, gell? Dann schauen mer mal. Ja, das ist schon wieder. Hä? Das läuft aber nicht aus so. Glatter Stein. Glatter Stein. Bin mir ziemlich sicher, dass der Filter draußen ist. Einfach eiskalt ignoriert. Cool. Komisch, dass das do net weitergeht, aber. Muss man natürlich mal schauen. Ich glaub, bei den glatten Steinen muss man noch schauen. Ich muss ehrlich sagen, ich weiß grad gar net, wo die han. Ah, eh do. Okay. Die eh do han. Okay. Dann passt es ja sehr gut. Aber ich glaub, dass man da mit maximal einem Einser-Upgrade dann klarkommen werden. No. Na, boah, kennt ihr das? Wenn euch etwas voll in die Nase reinsticht. So völlig ohne Grund. Es ist so, als hätte irgendjemand so eine Nadel oder so innen reinsticht. Oh, das ist richtig unangenehm. Also nicht im Nasenloch mehr oder weniger, sondern in der Nasenscheidenwand grad. Boah, das ist echt unangenehm. Warum tut denn das jetzt? Vor allem weh. Das versteh ich jetzt nicht so ganz. Das vielleicht einfach da von das. Ich versteh's nicht. Mir zeigt's jetzt auf einmal. Find's so geil. Jetzt auf einmal denkt sich mein Minecraft so, ich hab ja einen 2K-Bildschirm. Und auf einmal denkt sich der so, wenn ich jetzt Minecraft aufmach, tut auf einmal HDR einfach bloß noch emulieren. Obwohl ich's in Windows eingeschalten hab. Und dann schaltet es einfach aus, während ich da herum bin. Und dann denk ich mir so, warum schaltest du das aus? Dann hab ich jetzt extra vor der Aufnahme noch mal gedruckt, HDR o und so. Dann hat's alles umgeschaltet und kaum geh ich dann ins Einzelspiel rein, einfach wieder o. Wieder aus. Denk ich so, okay. So, jetzt schauen wir mal. Irgendwo da. Okay, ja, wir haben jetzt bei einer Kiste noch nicht mal annähernd ein Drittel voll. Die Frage ist, wo sind wir jetzt eigentlich mit dem Zeug? Eigentlich sind wir jetzt, ich glaub, zwei haben wir, oder? Ah, na, da geht. Ah, genau. Da ist dann wieder free. Also kann man da jetzt zum Beispiel Granit her. Granit. Granit. Oder Andesit. Da jetzt mal Andesit nehmen, ne? Also Andesit. Polierer. Stufen. Treppen. Stufen. Treppen. Zaun. Ist echt ganz cool, dass diese Sonderblöcke immer Ding haben. Immer aa eigens. Slabs. Slabs. Mache ma do noch die Mauer her. Dann kommt do der Polierte her. Do, halt, do kommen Stufen her. Un do kommt Treppe her. Do kommt die Treppe her. Du, du. Dann wird's langsam aa schon ganz gut mit dem Sortieren, ne? Aber bloß noch den guten alten Granit. Wo ma lustigerweise wirklich viel davon haben dann wieder, ne? So, vier. Okay. So, dann haben wir das. Haben wir das, haben wir das. Dann Block. Haben wir das. Haben wir das. Haben wir das. Einmal nach hinten. Ich find's halt blöd, dass ma bloß so wenig, mehr oder weniger, filtern kennen da. Ja, mache ma so. Treppen. Kommt der Zaun wieder. Oder Mauer halt. Dann poliert. Mit Slab war das zweite. Da kommt die Treppen her. So, dann kenne ma Granit eini da, Andesit eini da. Ja, das is Erden. Boah, kennt ihr sich, wenn auf einmal, ja. Also, heit is wieder wirklich alles, was zusammenkommt. Jetzt fangt auf einmal Augen an zum Austrocknen irgendwie. So fühlt sich das grad irgendwie so, als hätt ich meine Augen irgendwie zu trocken. Ganz komisch. Ganz, ganz komisch. Was hab ich da jetzt noch drin? Es kann nur eine. Ja, für Kupfer tät ich dann die Komprimier-Dinger mache. Für Kupfer und Eisen und so. Kann ma mal schauen, was da vorn in der Kiste drin is. Die kenne ma einsortieren. Die nochmal a. Is a. Das andere, das müsse ma noch umsortieren. Oh, meine Augen. Okay. Oh. Wieso brennt denn jetzt meine Augen? Hallo? Nichts gemacht und auf einmal brennt meine Augen. So, dann schauen wir mal, ob im Überlauf was drin ist. Ich glaub aber nicht. Nö. Sehr gut. Dann tät ich da jetzt mal durchgehen und dann schauen, ob ma da vielleicht was da finden. Genau. Da hat ja immer a Ding fast drin war. Da hat er eine Kern. Dem, dem, dem und geht's da nochmal weiter. Gut. Wo war jetzt, ich glaub, da war, ne? Aha. Gut, das hammer soweit ausklaart, das is soweit ausklaart. Da müsst mer auf Kistenleerung warten. Dann schauen mer mal. Stein hammer drin, Andesit hammer drin, Bruchstein hammer drin. Tiefenschiefer müssen mer dann amal noch irgendwie einikriegen. Die hammer aa drin. Okay. Da is nix mehr, okay. Ah, da. Gut, das. Ah. Jesus. Das kann jetzt wieder e bissel dauern. Aber wie man sieht, es lauft die ganze Zeit was durch. Du kannst nicht sagen, dass es irgendwie nicht durchlaufen hat. Es lauft halt, aber halt langsam. Was kein Andesit oder so, genau. Jetzt überleg ich grad, soll man vielleicht einfach Kisten, Erden da mäßig hinten irgendwie anschließen? Weil ich dacht, Erden eher lieber da vorne im ersten Abteil machen. Wenn ich da mit Erden anfange, dann Kies, Sand. Und dann irgendwie Deepslate, also Tiefenschiefer. Tiefenschiefer. Ja, ich glaub, mal irgendwas haben, was Sinn macht. Tiefenschiefer. Netherrack oder so. Erden. Ich weiß es nicht. Schau mal, wo ist der letztbelegte? Ach, da is schon, ach, da is ja nix belegt, stimmt ja. Aber Erden. So, warte mal. Erden, Kies, Sand. Fällt mir grad ein. Sand kannst du maximal Sandstein machen, aber aus Kies? Aus Kies kannst du ja gar nix machen. Was will ich denn aus Kies machen? Ah, Trockenbeton kann man da draus machen. Aber was tun wir da mit dem restlichen Platz da drin? Das is e bissel fraglich, ich hab ganz kurz gemeint, dass da ein Creeper is. Kann man maximal dann auf Optimierung nochmal gehen, aber ich weiß auch nicht, ob das jetzt grad Sinn macht. Na gut, dann lassen wir das erstmal da ausladen. Alles, was laa is, is praktischer für uns. Weil dann können wir besser arbeiten da. Is noch Erden drin. Schienen hätten wir auch noch. Hey. Ja, do is übberall nix drin, weil doch kee Filter eigstellt han. Gut. Gut, gut, gut. Ja, dann dad ich awwer sagen, dass mer uns heit mal do verabschieden. Also, wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo do, lasst e Like do. Mir sehn uns morgen bei der nächsten Folge. Also, habe die Ehre.